Novena zur Mutter der Barmherzigkeit, zweiter Tag, zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Zweiter Tag. Wir beten für die Priester, Ordensleute und Gottgeweihten und empfehlen sie in besonderer Weise der Mutter Gottes der Barmherzigkeit. Je mehr sie die Mutter Gottes der Barmherzigkeit in sich wirken lassen, umso mehr Seelen können sie der himmlischen Mutter zuführen. Wir wollen uns Maria ganz zur Verfügung stellen, um Träger ihrer mütterlichen Barmherzigkeit zu sein. Wir bitten die Mutter Gottes der Barmherzigkeit, Fürbitte einzulegen für die Priester, Ordensleute und Gottgeweihten. Möge der Heilige Geist sie mit den Gnadenstrahlen der göttlichen Barmherzigkeit durchdringen, damit sie ihre Sendung entsprechend dem Willen Gottes erfüllen. Mutter Gottes der Barmherzigkeit, du liebst auf besondere Weise alle Priester, Ordensleute und Gottgeweihten. Erbitte ihnen die Gnade, Werke der Barmherzigkeit zur Verherrlichung deines göttlichen Sohnes zu verrichten, damit er mit der Kraft seines Erbarmens durch ihr Wirken die Seelen an sein göttliches Herz ziehen kann. Hilf den Gottgeweihten, barmherzig zu sein in Gedanken, Worten und Werken. Barmherziger Jesus, sieh voll Erbarmen auf die Seelen der Priester, Ordensleute und Gottgeweihten. Lass sie erkennen, dass sie vor allem durch die Übung der Werke der Barmherzigkeit dein Erbarmen auf sich herabziehen. Und so zu einem Segen für die Welt werden. Um der Verdienste deines bitteren Leidens und der Schmerzen Mariens willen, erweise allen Gottgeweihten Barmherzigkeit. Gewähre ihnen die Gnade, Werkzeuge deiner Barmherzigkeit für die Rettung der Seelen zu sein. Amen. O Maria, öffne uns das Tor der Barmherzigkeit. Rosenkranz zur Mutter der Barmherzigkeit. Sei gegrüßt, O Königin, Mutter der Barmherzigkeit. Unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, verbannte Kinder Evas. Zu dir seufzen wir, trauernd und weinend in diesem Tale der Tränen. Wohlan denn, unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu. Und nach diesem Elende zeige uns Jesus, die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit, schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit, erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit, erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit, erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit,
Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Barmherzigste Mutter, du öffnest für uns deine Arme weit und deine Hände sind voll von allen Gnaden und Gaben. Dein mütterliches Herz möchte uns mit allem beschenken, was wir brauchen. Durch deine Güter, dazu ermuntert, wenden wir uns vertrauensvoll an dich. Erbitte für uns, Mutter, all das, was wir brauchen, und bewirke vor allem dadurch deine mächtige Fürsprache, dass wir Keuschheit und Unschuld bewahren. Die kindliche Liebe zu dir treu und ausdauernd pflegen. Und das Bild deines Sohnes im Herzen tragen.
Möge dieses Herz uns schützen und leiten und uns zum ewigen Lichte führen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.